Ich werde das ganze Zeug ja noch einstecken. Pflanzen, Bissen natürlich auch. Und hier, was wollte ich rein tun, ach ja, Tee. Jetzt holt es keiner, aber es war weg. Das Glas kann aber, es war weg. So einen Topf durch. Pflanzen mit rein. Passt der ja dazu. Jetzt bin ich hier oben rein. Hm. Sand, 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 Sand ist da. Was ist da? Was ist da? Was hast du denn gemacht? Was ist da? Wo ist da? Was ist da so? Da geht's ich. Kuh, du stehst im Weg. Verdammt, blöde Kuh. Kuh, du stehst im Weg. Ah! Abbauen, abbauen, abbauen Gibt's aber auch Sand am Meer, ne? Warte, jetzt regnet's So, Olga müsste sich ja mal eine Mine anlegen, sie haben zwar Diamanten für den Winter Was? Hab ich schon gesagt vorhin, aber sie war nicht da Will sie mir hier erzählen, was sie erzählen soll? Oh, ne Krallenfamilie Wie süß Die haben entlegen, sie können auch immer rumschwimmen, sie müssen keinen Sand abbauen hier, weil sie sich einen schönen Strand machen wollen Hey, der wird mir Sand geklaut Boah! Was sei denn, du Schwein? Ne, jetzt nur noch behalten kann, ich hab Glück sein Na gut, da komm ich mit So, jetzt wird's Haus besichtigt Das ist sehr liebevoll eingerichtet Das ist sehr liebevoll eingerichtet Offiziellen Weg Es gibt einen offiziellen Weg Da muss man noch einen Weg von hier oben da runter bauen Ah je, was ist das denn da gemacht? Ein Mülleimer mit Lava da Schön Schön Stylisch Äh, von nem Dorf Mit nem Brunnen in der Mitte Bei, bei dir sind nackige Leute am Baden Achso Achso Ja, das wird dann ein Bad Und hier ein Hat man schon das Gefühl, es regnet auf einen drauf Komm, wir legen uns hin Ja, wir werden mal liegen bis nächster Tag ist Und es regnet immer noch Oh, ein Fuchs im Wald Einfach so closed down in die Ecken Ein Fuchs im Wald Ein Fuchs im Wald Und es ist schön groß Entschuldigung Gewohnheit Jetzt kannst du ja mit Kies im Weg machen Und oben an meinen Weg anbinden Moment So Ach, ich muss blöde husten Da ist ne Schlange auf meinem Gewächshaus Na gut Erstmal am Strand weitermachen Wenn ich Lovislazuli finde, denke ich an dich Ja, so blau wie deine Augen Ja, so blau wie deine Augen Und das mit dem ausbessern mache ich nachher Ich baue erstmal hier ab Und das mit dem ausbessern mache ich nachher Ich baue erstmal Ich baue erstmal Ich baue erstmal Ich baue erstmal Jetzt kannst du ja mit dem ausbessern Ich baue erstmal Ja Ich baue nochmal Ich baue erstmal Ich baue erstmal Ich baue erstmal Zuck, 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 zuck. Ah, jetzt haben wir schon auf Wasserebene. Schön. Oh, das gibt's doch nicht. Jetzt ist sowas im Hals. So, weiter, weiter, weiter. Was? Ich hab einen Flohn gezähmt. Ach, Fohlen. Ach, Herze. Ja, abbauen und gleich zu euch lesen. Ach, eine Hürde. Das ist eine Hürde. Musik So, und die ganze Ecke des Strand. Jetzt müssen wir überlegen, wie ich den dann schön dekorativ mache. Vielleicht einen Sandsteinweg auch runter. Ach so, deswegen sind die Quallen hier. Hab ich vorhin einmal Wasser rausgenommen. Es ist eine Strömung entstanden und dann treibt es die hier zusammen. Das war eine Quallenfalle, sozusagen gebombt mit Hilfe eines leeren Eimers. So, ich habe gleich eine Schaufel mehr. Ach, Schaufel weg. Mach gleich mal vier Stück. Ich muss genau eine vorhalten, bis der blöde Strand fertig ist. Oh, haut hier das Pferd?